Ein Tag lang Pfand sammeln. Ey, wächst Pfand neuerdings an Bäumen. 15 Cent. Keine Ahnung, wie ich die gesehen hab. Aber hier, 8 Cent. Fast vorbeigelaufen. Direkt daneben nochmal, äh, 8 Cent. Eine Red Bude. Die hat gar kein Etikett mehr. Ich probier die aber trotzdem mal aus. Auch 25. Ja. Augen überall. 18. Äh, 8 Cent. Jo. 15 Cent. 8 Cent. Hier liegen auch nochmal 15. Oha. Das sind 50 Cent. Und nix. Mh, na lecker. Mitten auf der Wiese. Liegt auch nochmal inne im Busch. Zwei sogar. Und hier hinten gleich noch inne. Ich glaub, die hat kein Pfand. Nee, aber ich räum die jetzt mal weg. Mitten auf dem Weg. 24 Cent. Sehr nice. Sumerzbi. 25. 8 Cent. Das ist ja auch bombastisch getan hier hinten. Ey, was für eine Verschwendung. Guckt mal da runter. Ach. Das ist ja auch.